Im Anfang erschuf Gott Himmel und Erde. Und die Erde war wüst und leer. Und Finsternis lag auf dem Urmeer. Wüst und leer? Ich habe mich immer gefragt, wie geht denn das zusammen? Wüst und leer, chaotisch und ohne Inhalt? Wahrscheinlich habe ich schon mal unbewusst erlebt. Aber wenn ich mich jetzt so umgucke, dann verstehe ich voll und ganz. Jeder Tag fühlt sich gleich an. Es sieht immer alles gleich aus. Völlig leer. Wasser, wohin man sieht. Eine Welle jagt die nächste. Vor einem Jahr die erste, dann die zweite. Jetzt schon die dritte. Alles ist leer. Cafés, Strände, Kneipen, Restaurants, Hotels, Fußballplätze, Stadien, Sporthallen, die Läden, die maskierten Gesichter. Alles leer. Und alles ist chaotisch. Ich bin ungeduldig. In mir ist eine Unruhe, eine Energie und ich bin voller Tatendrang und will was machen. Denn, mal ganz ehrlich, was soll ich denn jetzt auch in der Zeit anderes tun? Und dann bin ich wieder leer. Und die Luft geht raus, wie aus einem Luftballon, der durch die Luft fliegt. Und was soll ich denn jetzt schon groß machen? Warten, dass es besser wird. Und ich bin enttäuscht. Enttäuscht darüber, dass ich nichts machen kann, dass ich hilflos bin, wie es im Moment aussieht. Und das macht mich ein bisschen wütend, das macht mich aggressiv. Und ich bin voller Frust und zum Schluss auch wieder trotzig. Ich lasse mich nicht unterkriegen von diesem Virus, von dieser Leere, von diesem Chaos. Wieder und wieder die Bitte, lass es endlich vorbei sein. Gott, lass es doch endlich vorbei sein. Und Hoffnung um Hoffnung fortgespült. Welle für Welle. Im Anfang ist alles finster, chaotisch und leer. Gott spricht, es werde Licht und das Wasser soll sich sammeln, damit Land sichtbar wird. Licht und Land, Ordnung und Halt,
Gottes Wellenbrecher. Sie stehen hier in den Kirchen in der Bielefelder Innenstadt. Licht fällt auf die vielen Klagen, auf die Bitten und auf die Hoffnung, auf Chaos und auf Leere und auf uns, wie wir gemeinsam klagen, bitten und hoffen. Rette uns, Gott. Das Wasser steht uns bis zum Hals. Wir sind versunken in tiefem Schlamm und finden keinen festen Grund. In tiefes Wasser sind wir geraten. Eine Flutwelle spülte uns fort. Rette uns, Gott. Ist das etwa zu viel verlangt von dir?